Leute, was geht? Euer Hinweis ist wieder da und ich begrüße euch hier zu meinem 20 Abonnenten Special. Das Special stellt sich aus meinen bisherigen FUN TV Folgen zusammen. So ein kleines Best-of sozusagen für euch. Und ich wünsche euch da wie immer viel Spaß beim Video und hinterlasst mir auch mal eure Meinung, welche Folge bisher die beste war, also welche bisher bei euch am besten ankam. Haut es mir gerne in die Kommentare. Falls euch diese Zusammenstellung gefällt, könnt ihr mir auch gerne ein Like da lassen. Und noch eine kleine Randinfo. Und zwar am kommenden Wochenende für Freitag oder Samstag habe ich vor, einen kleinen Livestream zu starten. Das Ganze auf meiner Facebook-Seite, also da unbedingt noch reinschauen, falls ihr das noch nicht getan habt. Und dann würde ich sagen, zum Video. Viel Spaß, man sieht sich, euer Hidden Run. Die Suche? Ah ne, die ist schon hin, okay. Waren die Mediums Kaffeepause? Wenn ich nicht wüsste, dann würde ich es dir sagen, aber ich kann es dir nicht sagen, weil ich nicht weiß. Willst du das weiter? Vorsicht, Nico, das ist KV1. Ja, ich sehe, der wartet schon auf mich. Oh, Vorsicht, da hat die große drauf, gell? So, wie sieht's denn aus? Mitteltier? Schon wieder die gleiche Map, echt? Ja. Anscheinend will sich das Game heute dreckig geben. Jungs, wo seid ihr? Ihr fahrt da lang, okay. Achtung, ich komm mit. Hat jemand eigentlich schon mal geschafft, 3 Mal hintereinander auf dieselbe Karte zu kommen? Bis jetzt noch nicht. Schwierigkeiten, Siegfriedlinie. 3 Mal auf Siegfriedlinie? Ja, immer Abwehr. Lol. Jedes Mal Haus verloren. Ja, toll. Weil der Zug der Meinung ist, dass Angriff doch die beste Verteidigung ist. Eigentlich stimmt das ja auch, aber für manche Situationen wäre es ja dann doch sinnvoller, wenn man sich eben auf seiner Verteidigungslinie bleibt. Ja, aber das ist sowieso ein Phänomen. Die verwechseln sowieso mal ganz gerne Angriff und Verteidigung. Die verwechseln aber was ist noch nicht so recht. Sucht der Hurensohn. Der Hurensohn. Der eine Hurensohn von 4 Hurensohn. Du brauchst Support? Weil die scheiß IS-3 ballert mich hier zusammen. Ja, ich aim grad. Drecksgoldpanzer, ey. Komm durch den KV4. Achso, gut. Nein, fahr vor! Soll ich's? Lady Sau. So, der KV4 kommt uns jetzt, glaube ich, besuchen. Ja, ich krieg da auch nicht. Was schießt die Lorraine auf mich? Ich glaube, ich hänge im Gebüsch. Komm mal raus aus dem Gebüsch. So, 85B, da gibt's noch eine zweite anscheinend. Halt. Halt. Mein kleiner Mitsubishi-Fahrer ist ziemlich im Arsch. Oh mein Gott. Na, genau, jetzt ist die Kette. 85. Da hinten ist noch irgendwo eine Su-85, die schießt die ganze Zeit auf mich wie eine Blöde. Mein kleiner grüner Kaktus steht draußen am Balkon und ich werde zusammengeschossen. Gesehen, da hinten ist die kleine Sackratte. Mach weg das Ding. Ich versuch's, aber ich komme nicht durch an der Front. Die Kette beschädigt. Ich will nichts sagen, aber ich krieg Besuch. Gesehen? Oh, Junge. Ich komm nicht durch, das gibt's doch nicht. Panzer bekämpft. Oh. Ja, shit. Hab ich ein Glück. Sei froh, dass ich noch erwischt hab. Ja, so ziemlich. Los, Vollgas. Ach, so eine Fotze. Wo liegt jetzt da der Sinn? Dass sich die beiden AMX gegenseitig auf die Fresse hauen. LOL. Ja, komm durch, ja. Komm schon wieder nicht durch! Oh nö. Nie. Ah, bin von anderer Seite auch. Oh nein, ja ganz toll. Teammates, macht das! Dankeschön. Wird dir gerade ein bisschen extrem? Geht es an? Überall schlagen Granaten an. Komm in! Und Schuss! Und Hit! Oh, okay. Nicht schieben. Out. Ist aber auch ein freches Biest. Das Ding schießt so fast von schnell. Au. Oh! Su 122a. Wofür steht wohl das A? Ja, Leute, ich sehe es. Dass gerade Tanks auf mich zurollen.
Und bumm. Scheiße. Ja, schade. Erste Runde schon rum. Dann schießt er mit Gold. Natürlich schießt er mit Gold. Und von hinten und von vorne und von links und von rechts. Der ging nicht durch, ey. Oh Mann. Was ist das? Ey, komm, nee. Ja. Nicht viel zu lachen hier. Und dicker Max. Ja, danke. Ja, und wir schießen daneben. Ja, und von hinter mir ist ein Teamkollege, der mich einfach eiskalt blockiert. Oh nein. Ich brauche Hilfe. Sehr gut. Oh, nein. Der UI. Er rettet mich tatsächlich. Was ist hier verkehrt? Was ist hier los? Ich fahre jetzt nicht raus, ich bin nicht bescheuert. Mir wird keine andere Wahl bleiben. Er ist so dreist und schießt auf mich. Runter, komm, brenn, ja! Oh, was für eine lucky Runde, hä? Geronimo! Ja! Und, jawohl! Jawohl, endlich mal was Zählbares, er macht keinen Schaden. Na, komm hier nochmal ein paar Punkte. Jawohl. So. Zerstörer. Jawohl. Weißt du, wieder ganz knapp dran vorbei, ey. Jawohl, zack. Oh, Geschwindigkeit reduzieren. Wow, 347 Schaden. Oh, klasse, er schießt auf mich. Oh, klasse, er verpasst mir Zika-Treffer. Oh, klasse, das ist richtig schlechte Laune. Das gibt's doch gar nicht. Entweder fliegen sie alle davor oder dahinter. Was ist denn das für ein Scheiß hier? Oh ja, fast wieder Zika-Treffer, ich sehe schon. Nee, ausnahmsweise mal nicht. Jetzt geht's richtig ab, die Luzi. Was war das denn? Au. Ich kassiere gleich mal. Ja, genau, hey. Da darfst du halt auf die Fresse. Das ist nicht lustig. Oh doch, ich finde das schon witzig. Ich find's gar nicht lustig. Na doch. Nö. Jetzt Schluss. Jetzt ist Schluss. Und voll vor die Linse. Und weg damit. Autsch. Ich hab so das dumme Gefühl, das ganz dumme Gefühl, dass ich gleich weg bin. Ja. Ja, sehen Sie, oder? Nee, die schießen nur aus Lust und Langeweile auf mich. Ah. Ja, die sehen mich. Aber ich sehe den nicht. Wo ist der? Leute, das sieht hier nicht gut aus. Oh oh. Ah! What the hell? What the fuck? Guck mal an, die verlieren wieder. Oh nee, die verlieren wieder alle. Ich finde das so cool. Ich nicht, ich find's traurig. Demütigend. Guten Abend, meine Freunde und Damen und Herren. Wir begrüßen Sie zur letzten, dritten Runde. Seid dabei, greift zu und bekämpft diese Gegner. Bitte nicht. Bitte nicht, ja, ich bin aufgeklärt. Bitte, nein! Das gibt es nicht. Warum? Aber gut, auf der erste Heavy noch. Gerade mal knappe 400 bis 500 Meter von mir entfernt. Ja, hervorragend. Komm. Mann, was ist das für eine... Nein. Scheißartige. Trifft doch einfach. Wofür gibt's einen Engkreis, wenn das Ding eh nicht trifft? Ey, guck dir das an. So eine sinnlose Scheiße manchmal. Ey, jetzt leck mich doch am Arsch, oder? Dreimal voll eingeaimt und dreimal voll daneben geschossen. Fuck off, ich versuche mit Try-Shot, wird eh nix. Na, natürlich, das wird natürlich ein Treffer. Ein Critical Hit ohne Schaden. Toll. Kann ich mir von jetzt ein Eis kaufen, oder was?
Und da wir hier mit 4 Tanks zurückliegen, der Rest des Teams denkt, nee, bevor ich jetzt genauso verrecke, bleibe ich doch lieber stehen, garantierte Niederlage. Oh, ich verschieße erstmal. Oh oh, ich hätte nicht schießen sollen. Scheiße, Hilfe! Hallo. Komm schon, können wir den Einschuss? Können wir ihn? Du gehst daneben, du dumme Sau. Warum? Ach komm, mach mich einfach One-Hit, oder ey, das darf doch nicht wahr sein. Meine Fresse, hat der einen Lack. Oh, guck mal, da wäre ein M4 gekommen. Ich wäre so oder so am Arsch gewesen. Wenn wir einfach wieder ein bisschen auf Tanks spielen, dann wird die ganze Zeit nur abgeschossen oder überrascht und weggeballert und was weiß ich nicht alles. Lass mich doch einfach in Ruhe, oder? Was willst du eigentlich von mir, du verdammter Neger, du Zipfel, du Schwinger? Ach, was weiß ich, ey. Das ist bestimmt so eine Scheiß-Mod, wo er sieht, wie lange ich nachlade. Bauer. Fahrer kaputt, Panzer fast kaputt. Mann, das Game macht doch schon wieder gar keinen Spaß hier. Und da kommt er schon wieder, wenn wir wehtun. Ja, was ist los, ey? Was? Hast du Wodka gesoffen bei deinem Aim oder was da los, ey? Ja, die Arti, wir sind ja auch wieder ins Bein scheißen. Blöd gelaufen, wenn's Aim nicht mitspielt. Ja, genau, haut meinen ganzen Kollegen auf die Fresse, aber lass mich doch einfach in Ruhe, oder? Ich sehe, ja, klasse, der erste Neuner-Jäger unsererseits ist kaputt geschossen. Da kann es ja noch besser laufen, wenn da plötzlich ein Neuner kommt und mir wehtun will, ja. Ey, guck dir das an, ey, die scheiß Arti immer. Und sie Undercover. Ich prall ab. Ich treffe endlich mal, hey. Boah, war das knapp. Der Alte denkt auch hier, komm, ich fahr einfach mal zurück. Der passt schon auf. Ein Scheiß werde ich. Aber ich riskiere es jetzt einfach mal. Feuer 1. Raus. 3. 4. Jawohl, 2 Kills. Das war doch schön. So muss es laufen. So funktioniert das auch. So macht doch Spaß. Und Spaß steht an erster Stelle bei FUN TV. Aber okay. Und können wir jetzt noch hier den... Ja, super, wir holen uns noch den dritten und geben noch die letzte... Nee, den verschießen wir natürlich. Ich habe meinen Funker platt gemacht. Ich habe eine höhere Nachladezeit. Sollen sich die Teammates drum kümmern. Ich chill jetzt einfach mal mit Leben. Gucken uns so ein bisschen den Platz der Siegfriedlinie an. Alles Gefecht, würde ich mal behaupten, haben wir gewonnen. Versuchen wir es mal ein bisschen geschickt, uns da ranzuschleichen. Bis jetzt sieht es nicht schlecht aus, aber jetzt ändert sich das Ganze. Ja, ich veraimen erstmal wieder. Schon wieder? Oh, da ist ja noch ein Tank. Was ist denn das? Hellcat, da kommt die nicht mal schnell raus. Vollgas. Und weg mit dir. Oh, weich. Komm weg. Mann! Komm schon! Das gibt's doch nicht, Mensch! Pack die Wand an, oder? Der letzte Schuss, der typische beschissene letzte Schuss, geht natürlich wieder nicht durch. Er geht einfach nicht durch. Warum? Keine Ahnung. Hauptsache, wir verkacken wieder. Beschissenes System, so, treffen könnte. Ja. Ich bin von so einem Popcorn beschädigt. Toll. Wenn ich auch noch. Es steht ja noch tot am Weg. Oh, supi, mega, episch, hammergeil. Oh mein Gott, Leute. Bitte die Beste! Brauche ich dazu noch sagen? Nein, gut. Was dabei?